Schlafe, mein Prinzchen, schlaf ein. Von Friedrich Wilhelm Gotter Schlafe, mein Prinzchen, es ruhen Schäfchen und Vögelchen nun, Garten und Wiese verstummt, auch nicht ein Bienchen mehr summt. Luna mit silbernem Schein guckt zum Fenster herein, Schlafe beim silbernen Schein, schlafe, mein Prinzchen, schlaf ein. Schlaf ein, schlaf ein. Auch in dem Schlosse schon liegt alles in Schlummer gewiegt, Reget kein Mäuschen sich mehr, Keller und Küche sind leer. Nur in der Zofe Gemach tönet ein schmelzendes Ach. Was für ein Ach mag das sein? Schlafe, mein Prinzchen, schlaf ein. Schlaf ein, schlaf ein. Wer ist beglückter als du? Nichts als Vergnügen und Ruh, Spielwerk und Zucker voll auf und auch Karessen im Kauf. Alles besorgt und bereit, dass nur mein Prinzchen nicht schreit. Was wird das künftig erst sein? Schlafe, mein Prinzchen, schlaf ein. Schlaf ein, schlaf ein.